In diesem Video möchte ich euch die Funktion Spot Arc erklären. Mit der Funktion Spot Arc könnt ihr Heftpunkte setzen auf Stahl- und Edelstahlblechen von 1 bis 4 mm. Die Spot Arc Funktion ist in allen Geräten der Tetrix-Serie enthalten. Neben dem eigentlichen Schweißgerät benötigt ihr natürlich noch einen Brenner. Dazu habt ihr zwei Varianten. Ihr könnt den ganz normalen Schweißbrenner nehmen oder den extra Spot Arc Brenner. Der Vorteil bei dem extra Spot Arc Brenner liegt darin, dass ich passende Aufsätze für jede Stoßart habe. Es gibt 3 verschiedene Aufsätze. Als erstes den Kehlnaht-Aufsatz, als zweites den Aufsatz für eine Außenecknaht und als drittes den Aufsatz für einen Stumpfstoß bzw. für eine Überlappnaht. Für die verschiedenen Aufsätze gibt es auch eine Einstelllehre, womit man immer den passenden Elektrodenabstand für den passenden Einsatz auswählen kann. Welche Seite man für welchen Aufsatz benötigt, ist auf den Bildern auf der Einstelllehre zu erkennen. Der Vorteil von dem Spot Arc Brenner liegt darin, dass man immer den gleichen Abstand zum Werkstück hat, bzw. durch die Anlageflächen immer auf dem gleichen Winkel aufliegt. Das Einstellen des Gerätes geht ganz einfach. Durch die Taste oben links kann man die Spot Arc Funktion anwählen. Erkennbar ist es daran, dass die LED grün leuchtet. Wenn die LED blinkt, kann man über den Drehknopf in der Mitte die Spotzeit, also die Punktzeit, einstellen. Ansonsten kann der Ablauf ganz normal wie beim Standard-Wickschweißen eingestellt werden. Das heißt, meinen Hauptstrom, meine Abslaufzeit, den Startstrom, Gasvorströmzeit, Gasnachströmzeit, Endstrom und den Downslope. Einstellhinweise für die verschiedenen Blechdicken von 1 bis 4 mm in Stahl und Edelstahl findet ihr in der Bedienungsanleitung des Spot Arc Brenners. Die Bedienungsanleitung des Spot Arc Brenners könnt ihr euch ganz einfach im Online-Shop auf der Seite von dem Spot Arc Brenner herunterladen. Die Parameter beim Schweißen mit einem normalen Handbrenner können etwas abweichen. Das liegt daran, dass man nicht wie beim Spot Arc Brenner immer den gleichen Abstand bzw. den gleichen Winkel des Brenners zum Werkstück hat. Bei der Spot Arc Funktion ist der Brennertaster immer im Zweitaktmodus. Das heißt, ich setze den Brenner an die Stelle, wo ich schweißen möchte, dann drücke ich den Brennertaster und das Gerät fährt automatisch den Ablauf. Das heißt, der Strom startet, fährt hoch für die gewisse Zeit, fährt runter und hört von ganz alleine auf. Dann kann man den Brennertaster loslassen. In den Geräten der Tetrix-Serie gibt es viele weitere hilfreiche Funktionen zum Wickschweißen.